Hi Leute! Hi. Wir haben uns da noch entschieden, in diesem Jahr ein Video zu drehen. Aber ein etwas anderes. Ja, die Kamera, mit der wir hier alles aufnehmen, die geht langsam kaputt. Und deswegen haben wir uns entschieden, uns eine neue Kamera anzuschaffen. Und deswegen gibt es heute einen Kameratest. Ja, unsere Kamera, mit der wir hier alles filmen, die ist schon 14 Jahre alt und langsam gibt sie den Geist auf. Das Display geht oft nicht an und das ist oft ärgerlich, wenn wir anfangen was zu drehen und durch das Display sieht man nichts. Da muss man daran ziehen, rütteln, drücken, bis das irgendwie funktioniert. Ist irgendwo ein Wackelkontakt, von daher die Kamera zu reparieren lohnt sich nicht. Ich weiß gar nicht, ob dafür Ersatzteile gibt und wahrscheinlich wird die Reparatur teurer sein, als sich eine neue Kamera zu kaufen. Deswegen habe ich mich ein bisschen informiert, was gibt es für Kameras, welche Kamera brauchen wir. Wir brauchen eine Kamera, mit der wir einfach uns hier drehen oder filmen und dafür braucht man keine teure Kamera. Eine günstige wird uns erreichen, aber ich filme ja hier oft meine Tauben und die Raubvögel, wenn sie die jagen, und das mache ich alles mit dieser Kamera hier, eine Action Cam von DJI. Also ich mache hier keine Werbung für irgendwelche Hersteller, überhaupt nicht. Ja, und diese Kamera tue ich mir über den Kopf ziehen. Das Gute daran ist, wenn ein Greifvogel kommt, ja, dann drückt man einfach auf die Aufnahmetaste und dann fängt man an zu filmen. Das Gute ist, die ist immer im Blickwinkel. Also wenn ich den Habicht verfolge, zeichnet die Kamera immer dieses Bild auf. Ja, und das Problem ist nur bei der Kamera, wenn das alles 100, 150 Meter weit entfernt sich abspielt, wenn der Habicht die Tauben jagt, dann sieht man dadurch nicht viel, weil hier gibt es keinen Zoom. Ich versuche das nachher auf dem Computer digital ran zu zoomen, aber dann geht die Qualität verloren, ist alles verpixelt. Von daher habe ich mir überlegt, eine Kamera zu kaufen, mit der man ranzoomen kann, um dann ja das Geschehen aus der Nähe quasi zu beobachten. Ja, und deswegen habe ich mich informiert und bin hier über diese Kamera gestoßen. Sony A7 III. Ja, diese Kamera wird in den Himmel gelobt, soll angeblich eine sehr gute Kamera sein. Und da wir am Himmel Dinge filmen, dann wird sie wahrscheinlich für den Himmel geeignet sein. Die Kamera haben wir nicht gekauft, die habe ich beim Kumpel ausgeliehen, beim Daniel. Daniel, danke dir, dass wir diese Kamera testen durften. Ja, und wir haben diese Kamera auch eingesetzt, um Greifvogel beim Jagen zu filmen. Und diese Kamera, die hat, ich glaube, 300 Euro gekostet. Diese Kamera kostet mit dem Objektiv um die 2000 Euro. Ja? Und welche Kamera davon eignet sich besser für solche Greifvogelangriffe? Diese hier, die auf dem Kopf ist, oder diese hier? Wir haben ein paar Tests gemacht. Ich habe meine Tauben fliegen lassen. Ich habe mal versucht, Tauben aufzunehmen, einfach von der Qualität zu sehen. Wir haben auch plötzlich einen Greifvogelangriff miterlebt. Da, wo ich gerade die Tauben gefilmt habe, war auch diese Kamera bei mir auf dem Kopf. Die hat mitgefilmt. Ja, und da kann man Unterschiede sehen, welche Kamera ist für gewisse Situationen besser geeignet. Und wir haben auch einige Habichtangriffe mit dieser Kamera mitgefilmt, während diese auf dem Kopf mitgelaufen ist, mitgefilmt hat. Ja, und wir werden euch gleich diese Aufnahmen zeigen. Einmal mit dieser Kamera und einmal mit dieser Kamera. Und dann könnt ihr euch selber ein Bild von machen, welche Kamera ist besser für diese Dinge geeignet. Und wir werden euch am Ende sagen, unser Fazit, welche Kamera eignet sich für unsere Zwecke jetzt am besten. Lohnt sich dieser Kauf von dieser Kamera für 2000 Euro, um uns hier einfach zu filmen und dann auch die Greifvogelangriffe, oder ist sie nicht wirklich dafür geeignet? Hier seht ihr die Aufnahme als Vergleich und nach den Aufnahmen gibt es dann ein Fazit von uns. Also bis gleich.
Und da habe ich dich schon da. Ach, und da habe ich dich schon da. Da habe ich.
So, da waren so einige coole Aufnahmen dabei. Wie der Habicht mir über den Kopf da geflogen ist, war schon spektakulär. Aber unser Fazit jetzt, werden wir diese Kamera kaufen? Eignet die sich für uns, für unsere Zwecke? Ich will mal so sagen, um normale Aufnahmen damit zu machen oder Fotos zu schießen, dafür ist die Kamera bestimmt eine sehr, sehr gute Kamera. Die ist top und die kann viel mehr, als was wir damit machen wollen. Um jetzt hier die Habichtangriffe zu filmen, eignet sie sich eigentlich auch gut dafür. Das Gute ist, wenn der Habicht irgendwo weit weg ist und da am Jagen ist, man kann hier heranzoomen, gibt es auf jeden Fall bessere Aufnahmen wie mit dieser Kamera, muss ich sagen. Aber wenn das alles plötzlich geschieht, wenn man plötzlich einen Angriff erlebt, dass man den Habicht vorher nicht gesehen hat, ja, mit der Kamera ist es schwer, sofort den Greifvogel einzufangen. Das ist unmöglich, so einen Angriff damit zu filmen. Dann ist diese auf jeden Fall vorteilhafter. Die ist auf dem Kopf jederzeit. Drückt man schnell den Knopf und dann zeichnen sie alles auf. Ja? Und durch den Weitwinkel hat man den Vogel schon von weitem irgendwo auf dem Bild. Von daher, ich will mal so sagen, ich würde mir am besten diese zwei Kameras zulegen. Eine auf dem Kopf und eine immer hier dabei. Falls mal ein Angriff ein bisschen weiter von mir entfernt stattfindet, dann kann man mit der Kamera auf jeden Fall gute Aufnahmen machen. Deswegen, ich würde sie am besten kombinieren. Ja, mit der filmen und mit der. Und dann kann man sich aussuchen, welche Aufnahmen sind besser geworden. Aber jetzt 2000 € dafür auszugeben, um einfach mal bessere Aufnahmen zu machen als mit dieser Kamera, ich weiß nicht, ob sich das jetzt lohnt. Deswegen denke ich mal, wir werden uns weiter umschauen. Die Kamera ist auf jeden Fall viel zu teuer für das, was wir machen wollen. Und ich will jetzt nicht hier mit Kanonen auf Spatzen schießen. Funktionen, die man bezahlt, die man nicht nutzt, sehe ich jetzt keinen Sinn darin. Von daher, wir gucken uns weiter um. Und ich denke mal, wir werden eine Kamera kaufen in der Preisklasse um die 800 €, die auch ein Objektiv hat, mit dem man ranzoomen kann. Und jo, wenn da was weiter in der Entfernung stattfinden wird, so ein Angriff, dann kann man auch mit einer günstigen Kamera mit Sicherheit auch gute Aufnahmen machen. Von daher eine tolle Kamera auf jeden Fall. Die hätte ich für 1000 € direkt gekauft, aber 1000 € mehr zu bezahlen, um ein paar Angriffe da zu filmen, dafür ist es zu übertrieben. Von daher unser Fazit, wir werden zwei Kameras benutzen, aber nicht diese teure Kamera. Jo Jungs, welche Kamera gefällt euch am besten? Also vom Aussehen und so finde ich die richtig cool, weil man mit der schöne Fotos machen kann. Naja. Und was bei der nicht mag, diesen Weitwinkel. Dann sieht man so klein auf dem Bildschirm und so, aber... Genau, die hat ein Weitwinkel-Objektiv und egal, auch wenn der Habicht nur 20 Meter vor mir ist oder 15 Meter, ja, dem verzerrt alles ins Weite und dann wirkt das alles viel zu klein. Ja, und mit dieser Kamera, da hast du das ziemlich gut drauf, den Vogel, und gibt es auf jeden Fall bessere Aufnahmen, natürlich. Aber jede Kamera ist für ihren Sinn geschaffen, für ihren Bereich, wo sie dafür geeignet ist, und von daher, ja, wir werden die kombinieren. Gut, Jungs, dann wünschen wir euch allen nochmal schöne Feiertage, einen guten Flug ins neue Jahr und lasst euch nicht vom Habicht erwischen. In dem Sinne, tschüss und bis zum nächsten Mal. Ja, ciao. Ciao.